Zusammen. Ich warte jetzt 6 Stunden auf meinen Kollegen, Mann, und ich bin aggressiv drauf. Drum, ich muss mal auch etwas klar sagen. Ich muss mal sogar etwas sagen, weißt. Ich checke nicht, wieso, wenn jemand Tram fährt ohne Billett. Es ist schneeweiß draussen. Wieso sagen die Leute schwarz fahren? Ich checke das nicht. Was ist dort schwarz? Was ist dort schwarz? Jemand, wo Geld macht, wo nicht legal ist, sagen die Leute schwarz Geld. Was ist dort schwarz? Und jemand, wo seine Tag hat, sagen die Leute Schwarztag. Er hat Schwarztag. Ich weiß nicht mal. Es ist immer schwarz, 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 schwarz. Und dann, ein paar Leute sagen, ich so besser Deutsch lernen oder so. Mir ist von ganzem Herz egal, was die sagen. Wieso wir eigentlich Deutsch lernen? Ich gehe am Montag in die Schule, ich lerne ein neues Wort, das Wort heißt arbeiten. Ich komme am Dienstag, dasselbe Wort, wie ich gestern gelernt habe, es heißt nicht mehr arbeiten, sondern schaffen. Am Mittwoch, es ist wieder geändert, es heißt jetzt Bugle. Am Donnerstag, es heißt jetzt Püt. Bro, man. Lass mich sogar lassen, man. Lass mich lassen. Auf jeden Fall, wir haben das Jahr 2015 gut gestartet. Meine Kollegen, wo mir seit Jahr 2006 nicht mehr geschrieben hat, hat mich heute zum Nachtessen eingeladen. Ich gehe jetzt richtig gut go essen und ich wünsche euch auf jeden Fall gute Zeit. Genießt es.